Abend. Ich hoffe, du hattest heute einen guten Tag. Danke, dass du mir 5 Minuten deiner kostbaren Zeit schenkst. Heute geht es um die Korrektur unserer Ziele. Es gibt ein indianisches Sprichwort, das heißt, wenn du merkst, dass dein Pferd tot ist, dann steig ab. Es nützt nichts, dass du es weiter mit Essen versorgst, dass du es streichelst und ermutigst. Das Pferd ist tot. Hier geht es darum, irreale Lebensziele zu erkennen und abzulegen. Wenn du mit 60 noch Astronaut werden willst, dann ist das irreal. Wenn du ein Ziel verfolgst, das nicht erreichbar ist, dann wirst du deine kostbare Zeit verschwenden. Was ist Gottes Plan? Wie möchte er dich führen? Wie kannst du erkennen, was sein Plan ist? Nun, oft führt uns der Herr auf ganz natürliche Weise. Er nutzt unsere Gaben und stärkt sie. Manchmal muss er erst einmal unsere Persönlichkeit stärken, damit wir uns trauen, was er von uns möchte. Und manchmal führt er uns über unsere eigenen Möglichkeiten hinaus. Das tut er besonders gern, wenn wir beten: Herr, erweitere mein Gebiet. Ich habe dieses Gebet zusammen mit meiner Frau über viele Jahre gebetet. Und der Herr machte unser Gebiet immer etwas weiter. Also lebe nicht im Rahmen deiner Möglichkeiten. Stoppe falsche Lebensziele, damit genügend Zeit bleibt, auf Gottes Wegen zu gehen. Achte auf die Türen, die sich gerade vor dir öffnen. Es könnten Türen sein, die der Herr aufgemacht hat. Und nun erwartet er, dass du da durchgehst. Ich habe 18 Jahre lang unter Depressionen gelitten und versucht, mein Leben ein Ende zu setzen. Und zum Schluss 7 Monate lang die Nahrung verweigert. In meiner Verzweiflung schrie ich: Gott, wenn es dich gibt, dann heile mich, sonst werde ich sterben. Wenn du kommst und mich heilst, dann stehe ich dir zur Verfügung mit allem, was ich bin und habe. Gott kam und heilte mich am nächsten Tag, während ich im Auto zu meiner Firma fuhr, und überschüttete mich mit Liebe. Ich war auf der Stelle frei von Depressionen. Dann erinnerte er mich daran, was ich ihm versprochen hatte. So begann mein neues Leben. Inspiriert durch die Liebe Gottes war ich bereit, ein neues Leben zu beginnen. Und das fängt mit einem neuen Denken an. Wenn dein Pferd tot ist, dann versuche es nicht wieder zum Leben zu bringen. Hier müssen alte, irreale Lebensziele aufgegeben werden, damit der Herr wieder unsere Aufmerksamkeit bekommt. Nun, wenn ich etwas genau weiß, dann ist es die Gewissheit, dass der Herr einen guten Plan mit dir hat und jetzt deine Aufmerksamkeit sucht. Bist du bereit? Steig ab vom toten Pferd und lass dich inspirieren vom Heiligen Geist. Was hat Jabez gebetet? Ich lese aus Hoffnung für alle. Aber Jabez betete zum Gott Israels und rief: Bitte segne mich und erweitere mein Gebiet. Steh mir bei mit deiner Kraft und bewahre mich vor Unglück. Kein Leid möge mich treffen. Und Gott erhörte sein Gebet. Fang heute damit an, so zu beten. Der Herr wird darauf reagieren.